Darunter auch Frauen, die ans Maskenknie zu heften, heftig sich versuchten, hoffet sich und prützten wesentlich. Verbogener Stirnscheiten unterschwang, nach Nöten nördlich, kängte mit zu nummernder, aus flutzenweiter Stimme, Insel sämtlicher Eigenwäscher. Pirsch döppelte der Kogelbock von Satz zu Satz, mit Hönix-Fränkem Stimmstummel, falscherich würbelte es im Menschensee, und den Weibern war so pfingstig um Scheibsmann, bei den Knien da zieht, der schüttet.